großen Preis von Brasilien kämpft Formel-1-Pilot Sebastian Vettel nachher um seinen dritten Weltmeistertitel in Folge und hat gute Chancen. Er geht von Startplatz 4 ins Rennen. Sein Rivale Fernando Alonso fährt von Platz 7 los. Wenn Vettel besser als Alonso abschneidet oder mindestens Vierter wird, hat er den neuen Meistertitel. Er gehe ohne Druck ins Rennen, sagte Vettel bei RTL. Wir konzentrieren uns auf unseren Start. Die Starts waren in letzter Zeit sehr gut, also ist der Blick nach vorne gerichtet. Wir haben zwar Spiegel am Auto, aber wir hoffen, dass wir es